Halli, hallo und herzlich willkommen da zurück bei Cities Skylines. Jo, was ist so abgegangen, was haben wir so gemacht? Es ist schon ein Zeitchen her. Ich habe ja letztes Mal ein bisschen den Untergrund ausgebaut gehabt. Wenn wir da schnell auf die Strasse gehen, sehen wir ein ziemlich grosses Wirrwarr. Und das sind jetzt unsere Tunnel, die mehr oder weniger alle miteinander irgendwo verbunden sind, was ich doch sehr begrüße. Was können wir noch machen? Etwas, was mich stört gerade momentan, ist noch da die Straße. Die kann man bestimmt irgendwie verbessern. Und zwar, jetzt schauen wir mal, genau, indem wir die im Grunde genommen in die Straße hier reinleitet. Das müsste eigentlich ohne Problem gehen. Das schauen wir doch jetzt gerade mal an. Indem ich jetzt sage, nein, jetzt muss ich da 1 Uhr, genau. Nehmen wir die jetzt einfach mal weg. Und zwar du weg, du, alles weg, alles weg, alles weg. Die da auch. Gehen wir auf die Autobahnen. Machen wir nämlich da jetzt eine Autobahn hin. Bam. Und dann, ja, ab da gehen wir, ups, so, gehen wir in den Untergrund. Ja, ich würde sagen, etwa so. Und dann gehen wir da in die Straße rein da. Genau. Ja. Und zwar einmal so. Mal schnell schauen, ob das stimmt, was ich jetzt da gebastelt habe. Absolut. Genau, dann gehen die nämlich da rauf und dann wollte ich aber noch eine Straße, die von da weg geht, die in die Straße da reingeht, die, die überirdisch ist. Und da denke ich, da mache ich dann so da oben durch. Also würde ich sagen, machen wir etwa da eine Abzweigung. Ort ist bereits belegt. Vielleicht so da eine Abzweigung. Wahrscheinlich noch eins runter dann. Genau, aber wir werden mal wegnehmen. Hätte ich gerne geschwungene Straße. Wäre vielleicht noch von Vorteil. Der weg. So. Natürlich eins aber noch. Dann da, nein, da ist eins zu früh gewesen. Dann da wieder rauf. Gefälle zu steil, das interessiert mich nicht, weil da kommen jetzt dann wieder hoch. Genau. Und dann müssen wir eigentlich da schon bald Autos sehen und nur zu fahren kommen. Müssten wir eigentlich. Hallo? Wieso will da niemand da durch? Weil, wo durch fahren denn die? Fahren die jetzt alle den grossen Umweg? Nein, da. Nein. Ja, nu, dann halt nicht, hä? Ich habe gedacht, das wird ziemlich krass noch benutzt. Oh, die fahren da oben durch raus. Ah, alles klar, ja gut, dann braucht es die da eigentlich gar nicht. Aber schön haben wir sie. Okay, alles klar. Fail. Ja, nun. Gut, und dann sollten wir eigentlich alles haben. Bis auf die Straße, die in die Straße da reingeht. Damit die auch da durch können. Muss ich jetzt mal schnell schauen, wie ich das mache. Und zwar müsste ich dann von dieser Straße in die Straße hinein da. Gefälle zu steil. Ort ist bereits belegt, Gefälle zu steil. Okay. Da eine Verzweigung nach U. Ort ist bereits belegt. Das ist jetzt blöd. Was, wenn ich jetzt das würde so machen, dass die gerade da würde rein? Dann könnte ich ab da sagen. Das ist blöd. Was, wenn ich jetzt da würde eine Verzweigung machen, nach so. Ah, das ist bereits belegt. Da würde es gehen. Aber das sieht nicht nur blöd aus, sondern ist auch blöd. Wenn ich jetzt das so würde machen, das geht so nicht. Und nein, das ist auch blöd. Gar nicht so einfach. Gar nicht so einfach. Ja. Wenn ich jetzt den würde weiterziehen und dann so. Ach komm, wir lassen es doch einfach einmal. Und schauen, was so passiert. Ja, jetzt passiert nämlich genau das, was ich befürchtet habe, nämlich sie gehen dann da wieder zurück. Damit sie da können, wahrscheinlich durch, oder? Das ist blöd. Die müssen da eine Abzweigung haben, dass sie dann da in die Straße rein können. Weißt du was? Wir machen das einmal neu. Und zwar so, jetzt da wieder 1 Uhr. Bin ich da überhaupt an der rechten Kreuzung? Ja, bin ich. Da, die da habe ich wollen, genau. Okay. So. Jetzt mal schauen. Das ist bereits belegt. Das ist blöd. Da ist Gefälle zu steil, Gefälle zu steil, auch ist bereits belegt, Gefälle zu steil, ungültige Form, das geht also auch nicht. Die da, die Straße lutschen und die da. Okay, das geht also auch nicht da. Ich muss jetzt gerade ein bisschen rumprobieren, das tut mir ja sehr leid. Was, wenn ich das so würde machen? Das müsste ja eigentlich auch gehen. Da würde ich in die Straße hineinkommen und könnte dann so rumfahren. Mal schauen, ob das gebraucht wird. Es wird genutzt. Zwar wenig, aber es wird ein bisschen genutzt. Naja, sie haben jetzt einfach mal die Möglichkeit, ich lasse jetzt mal so sein. Dann weiter. Wir sehen, wir haben hier sehr viele Tote. Jetzt lasse ich mal das Strassenbau vorweg. Und zwar, wieso? Weil die voll sind. Okay, das heisst, ich muss das Zeug hier entleeren. Irgendwie. Wir haben doch da irgendwo noch einen gehabt, da, genau. Der bringt zwar eh nichts da, ich weiss gar nicht, ob die überhaupt noch Personen abholen und entleeren können sie anscheinend. Das ist schon mal sehr positiv. Jetzt, wo durchfahre ich die, ist die Frage. Da geradeaus, dann da runter. Dann da durch. Dann da rein. Wo es Stau hat. Wieso hat es da Stau? Brauche ich da so viele Autos die Spur? In dem Fall. Ja, es scheint fast so. Oh shit. Das ist nicht so gut. Jetzt, was wäre, wenn ich jetzt da würde sagen, ab da gibt es eine Straße, wo da rein mündet. So, da rein mündet, so. Wird das vielleicht gebraucht? Es wird genutzt. Dann können wir da schon mal ein bisschen die Kreuzung entlasten. Können wir die irgendwie noch anders machen? Geht das irgendwie? Also das sind die kommen von da oben, gehen da rein. Kann ich? Ich muss da schnell etwas ausprobieren. Nein, ich brauche den da. Ah, das ist blöd. Das geht nicht. Okay, also wir sind jetzt da zuunterst. Okay. Da würde ich jetzt noch durchkommen, aber da ist dann Ende Gelände. Das ist blöd. Ich muss das mal von daher probieren. Okay, die Straße da macht mir das Ganze kaputt irgendwie. Und das wird überhaupt nicht gebraucht da, das ist auch blöd. Die Kreuzung da, die ist gar nicht gut. Wie wir sehen. Obwohl das eigentlich eine Autobahn ist, obwohl das eigentlich müsste reibungslos funktionieren. Jetzt stellt sich mir die Frage, woher kommen die meisten? Die kommen alle von daher. Also das heisst, ich müsste da irgendwie eine Umfahrung machen. Eine Umfahrung für die Umfahrung, das ist ja super. Weil das steht bis dahinter. Und das ist wirklich nur da, wo sie reinfahren müssen. Ah. Gut, jetzt löst sich langsam ein kleines bisschen auf. Die Frage ist, wie lang? Jetzt verstopft es schon wieder abartig. Weil da hat es natürlich Autos, die hier abbiegen wollen. Und die versperren die Straße für die, die von daher kommen und wollen geradeaus fahren. Ah, herrje. Okay, ich müsste da irgendwie eine Verbindung machen, aber wie? Das geht eigentlich gar nicht so richtig. Nicht wirklich. Ich muss das sein, es geht nicht anders. Da gehen ein paar weg. Was, wenn ich den Verkehr würde... Nein, das ist eigentlich gerade auch nicht. Ich dachte, ich kann aufteilen das Ganze. Aber das bringt auch nicht viel. Etwas sollte ich noch schnell probieren. Wenn ich jetzt das so würde machen, dass die die Möglichkeit hätte, da schon abzubiegen. Das ist doch gerade vorher gehabt. Also geht es jetzt plötzlich nicht mehr. Da, jetzt geht es wieder. Ich probiere es jetzt einfach einmal. Vielleicht bringt es ja auch ein bisschen etwas. Dass da wenigstens schon ein paar Grad ausfahren. Und dann müsste ich aber da noch eine Verbindung machen. Das wäre aber auch kontraproduktiv. Wenn ich jetzt den Verkehr würde hier reinleiten. Heisst, nein, eigentlich nicht. Nicht, wenn ich den würde unten durchführen. Nämlich etwa so. Das würde funktionieren. Okay, dann probieren wir doch das. Mal schauen, ob das es wird genutzt. Es wird sogar relativ stark genutzt. Relativ ist natürlich relativ. Es wird jedenfalls genutzt, das heisst, es gibt da oben eine kleine Entlastung. Aber halt nur eine kleine. Ich habe die Strassenführung total verbockt. Ja, nun haben wir halt hier Stau, ich kann es nicht ändern. Wenigstens haben wir an der Oberfläche keinen Stau mehr. So, oder nicht, jedenfalls nicht mehr so einen grossen. Hat natürlich immer noch sehr viele Autos, die hier in die Stadt reinkommen, die die Strasse nicht brauchen, aber das ist im Grunde genommen schon in Ordnung so, weil sonst hätten wir noch mehr Verkehrsprobleme. Und die Idee ist ja eigentlich, vom Verkehr wegzukommen. Das ist in Ordnung. Okay, mit dem können wir leben. So, ja, das Gebäude ist abbrennt, ist das nicht wunderschön? Okay, dann räumen wir da mal ein bisschen auf. Da frage ich mich aber auch, wieso können da so viele Gebäude abbrennen? Was ist mit der Feuerwehr los? Schauen wir mal die Feuerwehr an. Ja, da sieht natürlich ein bisschen leid aus. Wo es eigentlich abdeckt wäre. Jetzt, was ist das da für eine Straße? Das ist, die geht auf beide Seiten. Das heisst, da könnten wir eigentlich eine Feuerwehr noch eine machen. Das machen wir doch gerade. So eine kleine Feuerwehr. Zack. Und wieso da? Macht man halt da noch eine. Wieso? Was ist mit diesen zwei Gebäuden da? Wieso sind die so? Weißt du was? Gut. Vielleicht bringt es ja etwas. Keine Ahnung, vielleicht sind sie auch verbuggt gewesen oder so. Jedenfalls, ja, wir sollten vielleicht noch schauen, dass wir ein bisschen mehr Friedhöfe machen da. Dann würde ich sagen, ich pflanze jetzt einfach mal ein paar hin. Vielleicht da so einen. Dann, der ist am Entleeren, dann könnten wir auch da. Nein, da geht's. Da geht's noch und. Oh, da hinten hat es gar keinen. Das ist eine Einbahnstraße, dann heisst das, ich müsste da rein. Wieso auch nicht. Und vielleicht da noch. Da. Okay. Und was ist mit denen da? Wieso sind die so? Dann machen wir halt da auch noch einen. Komm, wieso auch nicht? Ich darf. Ist das gescheit, wenn ich das mache? Ich mache da einen. So. Jetzt sind alle glücklich, wunderbar. Gut. Und ich höre schon das Bling, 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 Bling. Das heisst, Gebäude werden aufgewertet. Das ist doch auch sehr schön. Das passt mir doch wunderbar. Gut. Okay, dann. Der ist überflüssig. Ja, weg mit der. Der ist überflüssig. Ja, weg mit der. Die Gebäude sind überflüssig, weil die sind an der Autobahn, die haben keinen Anschluss. Das ist sowieso total überflüssig, aber ich lasse mal, weil es noch cool aussieht. Den müssen wir nachher auch wegnehmen, den müssen wir wegnehmen. Da müssen wir wegnehmen, das bringt nämlich... Nein, da warte ich nicht, die sind ja da am Entleeren. Okay. Dann, oh, der ist auch voll. Wir werden auch mal entleeren. Gut. Mehr oder weniger. Haben wir noch irgendwo abgebrannte Gebäude, wo ich gerade da hat es noch ein paar. Dann würde ich sagen, machen wir halt auch noch eine Feuerwehr rein. Weil da ist ja schon ein bisschen komisch, dass dort gerade zwei abgebrannte Gebäude nebeneinander sind. Wahrscheinlich ist da die Feuerwehr einfach nicht sehr gut hingekommen. Wie sieht es da aus? Da brennt gerade eins, aber da ist die Feuerwehr da, vor Ort, das ist gut. Da brennt eins, da ist die Feuerwehr auch schon rum. Gut. Jo, da sieht doch das nicht mal so leid aus. Okay, dann gehen wir mal da runter schauen. Da haben wir keinen Strom. Was ist denn da los? Das ist ungut. Strom sieht noch super aus. Das muss ich mir keine Sorgen machen. Wie sieht es aus mit dem Wasser? Wasser haben wir. Abwasserklärung ist nicht mehr so unbedingt optimal. Das heisst, ich mache jetzt da nochmal zwei so Abwasserklärungs-Dingsbums-Teils hin. Dingsbums-Teils vor allem. Machen wir drei. So, nicht. Wir haben den Stutz. Ja, wir haben den Stutz. Gut. Dann tun wir das Ganze noch verbinden. Gut. Und dann sollte das auch wieder laufen. Ja, wunderbar. Wie sieht es aus mit der Müllentsorgung? Die Müllentsorgung ist eigentlich gut. Kriminalität ist gut. Bildung ist sehr schlecht. Transport ist was auch immer. Und das ist auch was auch immer. Was auch immer ist immer gut. Das ist tipptopp, das läuft. Strom, haben wir ja auch gesagt, ist gut. Okay. Jetzt, wie sieht es aus, liebe Leute? Was brauche ich da? Was wollt ihr? Mal zuerst schauen, haben wir noch sonst irgendwo. Da hat es etwas ohne Strom. Und tschüss. Dann da jetzt abgebrannte Gebäude. Da oben sieht es eigentlich nicht mal ganz so leid aus. Der hat jetzt zu viel gemotzt für meine Nerven sozusagen. Wie sieht es da aus? Oh, da hat es ein paar abgebrannte Gebäude. Wir müssen mal schauen, dass wir etwas mit der Feuerwehr machen können. Da das Verkehrsaufkommen jetzt da nicht mehr allzu so gross ist, könnte ich jetzt da sagen, wir tun ein Upgrade machen, und zwar tun wir da wieder normale Straßen nennen. So nämlich. Und da nämlich auch. Und da. Weil der positive Effekt an dem Ganzen ist jetzt, die Feuerwehren kommen besser zu den Gebäuden. Und es gibt weniger abgebrannte Gebäude dann. Das ist alles in Ordnung. Da könnte man das im Grunde auch machen. So. Wieso geht das da nicht? Gefälle zu steil, du willst mich doch verarschen, oder? Ja, so, fertig. Aber da könnte man es eigentlich noch so machen. Nein, das ist zwar blöd, weil da gibt es da Ampeln hin. Jetzt zwar jetzt schon, ja. Da spielt es überhaupt keine Rolle, da können wir das ruhig machen da. Da geht es natürlich nicht. Da wird es dann wieder gehen. Da haben wir schon solche Strassen, da ebenfalls. Aber da könnte man noch. Da auch. Die Einbahnstrassen sind gut gewesen, solange wir halt im Untergrund keine Strassen hatten. Aber jetzt, wo wir die ganze Verkehrsführung ein bisschen anders haben können gestalten, ist das natürlich von Vorteil. Da können wir eigentlich da die Straße auch so machen. Nein, das ist eine Autobahn. Da hat es keine Autobahn mehr, das heisst, da kann ich wieder. So. Und dann da nämlich auch. Genau. Und ich sehe, wir bekommen gute Leute dazu, das ist auch sehr wunderbar. Und der Verkehr, der funktioniert eigentlich da oben relativ gut. Wir haben da noch zwei, drei abgebrannte Gebäude, das ist aber halb so wild. Halt viele verlassene Gebäude, weil keine Ahnung wieso. Hauptsächlich ist es so, oder? Aber was man da könnte machen, werde ich da auch sagen. Die Straßen gehen auf beide Seiten. Da haben wir schon auf beide Seiten. Und die sind ja auch. Und dann müssen wir nämlich nicht mehr um das ganze Zeug herumfahren, da wir jetzt eine gute Strassenführung haben. Da können wir das nämlich da auch machen. Ah, da haben wir es schon. Aber da nicht. Da bringt es natürlich, Ort ist bereits belegt. Ja, was du nicht sagst. Hä? Keine Verbesserung, also möglich. Ja, dann halt nicht, gell? Ah, da geht es nicht, weil die Straße natürlich nicht ist. Können wir natürlich auch machen. So. Und nein, das. Vielleicht geht es ja jetzt. Jetzt geht's. Genau. Gut. Dann da das da auch. Auf beiden Seiten. Und dann müsste das Ganze ein bisschen besser laufen mit dem Verkehr. Also ich sehe jetzt nicht irgendwie ein Problem, das daraus entstanden wäre. Da wir ja den grössten Teil vom Verkehr sowieso im Untergrund haben, spielt das überhaupt keine Rolle.